Ladies and gentle people, ist es soweit? Er ist da, er steht hier schon und tigert ein bisschen rum, deswegen halte ich die Klappe und hau ab. Hier ist Clouseau! Einen wunderschönen guten Abend. Hallo, mein Name ist Clouseau. Hallo, schönen guten Abend. Ich freue mich so, euch zu sehen. Ich freue mich wirklich, euch zu sehen. Wir haben es die ganze Zeit im Stream verfolgt, sind hierher gefahren. Sehr spontane Aktion. Ich konnte meine Band nicht mitbringen, aber ich habe DJ Beethoven mitgebracht für einen Song, den wir spielen möchten. Es gibt auch viel zu berichten, viel zu erzählen. Ich werde zwischen den Songs ein bisschen was erzählen. Erstmal will ich mich bei allen bedanken, die heute hier oben auf der Bühne gespielt haben und die tolle Sachen gesagt haben, wichtige Sachen gesagt haben. Vielen, vielen Dank. Dankeschön erst. Ich möchte den ersten Song, den ich spielen möchte, der heißt Love the People. Ich habe ihn vor über 20 Jahren geschrieben, als Jugendlicher. Ich wusste nicht, dass der ab und zu mal auf Demos gespielt wird. Ich denke, der passt hierher. Ist ein Reggae-Song. Love the People, einfache Botschaft. Habt ihr noch Energie? Wie sieht es aus? Love the people und Respekt, mein Sohn. Wenn ich von meiner Box klippe, ist in jedem Reggae-Song. Love the people und Respekt, mein Sohn. Und wenn das jeder hier versteht, dann haben wir alle was davon. Love the people und Respekt, mein Sohn. Wenn ich von meiner Box klippe, ist in jedem Reggae-Song. Love the people und Respekt, mein Sohn. Yeah. Ja, die Message ist so alt wie der letzte Schrein, wenn jemand durch ne Folter stirbt. Alt wie Gold und Golds falscher Glaube, der in einem Volk verwirrt. So alt wie's Testament, Geschichten aus der Bibel. So alt wie Jesus, Superstar, die Message. Love the people, das einzige was neu ist die Stimmung und was ihnen die erzeugt. Clouseau auf dem Backtrack, wenn dieser Beat hier läuft. Du denkst, das Thema ist durchgekaut. Kann man verschieden sehen, für die es nicht verstehen, muss man manchmal tiefer gehen. Manchmal glaube ich kaum, ein Mensch lebt so, dass man sieht, er will ewig leben. Trotzdem finde ich es schöner fährt. Würde mir niemals das Leben nehmen, obwohl Typen wie wir mit offenen Augen durch die Gegend gehen. Kommt es vor, dass wir bei manchen Gesprächen dann noch daneben stehen. Mit dem Wissen, dass nicht jeder sieht, was er für Wege will. Man kann deine Meinung annehmen, sehen, was du so erzählst. Ey, pass auf, der Lauf der Dinge ist nicht vorbestimmt. Falls du verstehst, steht dein Arm. Love the people und Respekt, mein Sohn. Wenn ich von meiner Box klippe, ist in jedem Reggae-Song. Love the people und Respekt, mein Sohn. Und wenn das jeder hier versteht, haben wir alle was davon. Love the people und Respekt, mein Sohn. Wenn ich von meiner Box klippe, ist in jedem Reggae-Song. Love the people und Respekt, mein Sohn. Und für euch hier Antonio am Saxophon. Come on! Love the people und Respekt, mein Sohn. Wenn ich von meiner Box klippe, ist in jedem Reggae-Song. Love the people und Respekt, mein Sohn. Und wenn das jeder hier versteht, haben wir alle was davon. Love the people und Respekt, mein Sohn. Wenn ich von meiner Box klippe, ist in jedem Reggae-Song. Love the people und Respekt, mein Sohn. Yes. Antonio. Dankeschön.
So einen kleinen Wackelkontakt. Ich halte einfach still. Wenn ein Mensch heißt der nächste Song. Dankeschön nochmal an euch, dass ihr hier seid. Es ist nicht gerade warm. Danke, dass ihr ein Zeichen setzt. Für Hoffnung auch, Solidarität und für Frieden. Dankeschön. Vielen, vielen Dank. Wenn ein Mensch kurze Zeit lebt, sagt die Welt, dass er zu früh geht. Wenn ein Mensch lange Zeit lebt, sagt die Welt, es ist Zeit. Meine Freundin ist schön. Als ich aufstand, ist sie gegangen. Wächst sie nicht, bis sie sich regt. Ich hab mich in ihren Schatten gelegt. Jegliches hat seine Zeit. Steine sammeln, Steine zu streuen, Bäume pflanzen, Bäume abbauen, leben und sterben und streiten. Wenn ein Mensch kurze Zeit lebt, sagt die Welt, dass er zu früh geht. Und wenn ein Mensch lange Zeit lebt, sagt die Welt, es ist Zeit. Meine Freundin ist schön. Als ich aufstand, ist sie gegangen. Wächst sie nicht, bis sie sich regt. Ich hab mich in ihren Schatten gelegt. Antonio Lucaccio aus Leipzig, spontan angerufen, gestern Abend noch Konzert gespielt, nicht nach Hause gefahren, hier vorbeigekommen. Dankeschön, Antonio. Bitte. Ich möchte noch ein Lied spielen. Alles zu seiner Zeit heißt der Song. Ist ein Song über Hoffnung, eigentlich ein Love-Song. Aber ich möchte jemand ganz Besonderes auf die Bühne bitten. Ich habe meine Wohnung geräumt, bin nebenan ins Studio gezogen, um meine Familie aufzunehmen. Und eine Mutti ist quasi mit beiden Söhnen bei uns zu Hause und wir kriegen das auf jeden Fall tagtäglich mit. Und wir denken jeden Tag an ihren Mann, der jetzt quasi in der Ukraine ist und kriegen die Situation mit. Das ist so strange alles, weil ich wollte mit den Kids einen Film gucken, habe gesagt, habt ihr Bock auf den? Nee, den haben wir im Januar noch im Kino geguckt. Also so ganz alltägliche Sachen und sie hat gesagt, ich kann nicht rumsitzen, ich möchte mit herkommen. Sie spricht
kein Deutsch, kein Englisch. Sie möchte ein Volkslied singen aus der Ukraine und sie wollte mitkommen und ist Grundschullehrerin, macht ein bisschen Musik und singt mit mir gemeinsam diesen Song. Und ich bitte um einen ganz kräftigen Applaus für Katharina, bitteschön. Jedem Lied sein Wort, jedem Denker sein Problem, jedem Dieb seine Chance zu stehlen. Sonne fällt und Sonne steigt, alles zu seiner Zeit. Jedem Wolf sein vollen Mund und jedem Rebell seine Rebellion. Jedem Winter sein Tag in Weiß, alles zu seiner Zeit. Kommt alles zu seiner Zeit. Vielleicht sollte es noch nicht sein, dass ich mal lang bei jemand bleib. Ich hab kein Liebeslied, das gut ausgeht, doch für dich schreibe ich eins. Ich glaub für dich. Jedem Clown sein Platz zum Wein, jedem Egoisten seine Chance zu teilen, jedem Schicksalsschlag sein Silberstreif, alles zu seiner Zeit. Kommt alles zu seiner Zeit. Vielleicht sollte es noch nicht sein, dass ich mal lang bei jemand bleib. Ich hab kein Liebeslied, das gut ausgeht, doch für dich schreibe ich eins. Ich glaub für dich, Ukraine. Чорнобривців насіяла мати у своїм світанковім краю, та й навчила веснянки співати про квітучу надію свою. Як на ці чорнобривці погляну, бачу матір стареньку, бачу руки твої, моя мамо, твою ласку я чую, рідненька. Прилітають до нашого поля із далеких країв журавлі, розцвітають і квіти, і доля на моїй українській землі. Як на ці чорнобривці погляну, бачу матір стареньку, бачу руки твої, моя мамо, твою ласку я чую, рідненька.
Clouseau, Natalia, vielen Dank. Vielen Dank. Ich habe Vitali mitgebracht. Vitali wird uns übersetzen. Erstmal hi. Oh, wie schön, dass ihr da seid. Hi. Hi, hi, hi. Ja. Du hast gerade schon erzählt, ihr habt euch ja quasi gerade erst kennengelernt. Siehst bei dir, wir würden wahnsinnig gerne wissen, was das für ein Lied war. Worum geht es in diesem Song, den du gerade gesungen hast? Ми тільки що всі чули, що ви недавно познайомилися, і нам би хотілося знати, про що ця пісня. Ця пісня про любов до мами, до рідного краю і про те, що весна – це пробудження природи, пробудження надії і те, що ми можемо повернутись завжди до себе додому. Das Lied handelt über die Liebe zur Mutter, über die Liebe zum eigenen Land, aber auch über Frühling, über das frühlinghafte Erwachen und natürlich über die Hoffnung, dass wir in das eigene Land, in die Heimat immer zurückkehren können. Ja, ich finde, wenn du dir eine Sache wünschen würdest, eine Sache, die du sagen möchtest, all diesen Menschen, die heute hier zusammengekommen sind und immer noch ausharren und jedem Wort lauschen, das gesungen und gesprochen wird, was ist deine Botschaft an uns hier? Was möchtest du uns mit auf den Weg geben? Якщо б ти могла висловити побажання для всіх людей, які сьогодні зібралися, які тут стоять, чекають, слухають виступом, який був цей меседж, яке було це посилання з твого боку? В першу чергу я хочу подякувати. In erster Linie möchte ich mich sehr herzlich bedanken. Я хочу подякувати, що зараз я можу бути в безпеці тут, я і мої діти. Ich möchte mich bei euch allen herzlichst bedanken, dass ich hier in Sicherheit verweilen darf, ich und meine Kinder. Я хочу подякувати всім, тому що це дуже страшно, коли твої діти починають відрізняти, який зараз постріл. Ich möchte mich bei euch bedanken, dass ich hier sein darf, weil es sehr angsteinflößend ist, wenn die Kinder anfangen zu unterscheiden, was gerade an Geschossen angeflogen kommt. І зараз ми були вимушені виїхати з України, з рідного дому. Und wir waren gezwungen, unser Land, Ukraine und unser Haus zu verlassen. Але в кожного там залишились рідні. Aber jeder von uns hat Familie und Verwandte dort zurücklassen müssen. Там залишились мої батьки, Meine Eltern sind dort geblieben, мої брати, meine Brüder, мій чоловік. mein Ehemann. І зараз вони захищають нашу землю, Und sie verteidigen unser Land, нашу свободу, unsere Freiheit, нашу волю і надію. unser freies Leben und unsere Hoffnung. Нашу і всієї Європи. Unsere und die des ganzen Europas. І я хочу сказати, що найголовніше – це любов. Und ich möchte sagen, dass das Wichtigste eigentlich die Liebe ist. І пісня, яка зараз прозвучала, Und das Lied, was ich gerade vorgetragen habe, це народна українська пісня. das ist ein Volkslied. І так звучить українська душа. Und so klingt die ukrainische Seele. Dankeschön. Danke euch beiden. Дуже дякую і слава Україні! Vielen, vielen Dank und Slava Ukraine, Ruhm der Ukraine. Danke. Danke. Clouseau, Natalia, Vitali. Danke.